Wir machen hier gerade ein super Lagerfeuer. Wir versuchen es so groß zu bekommen wie der Kreis. Der Kreis ist ca. 1,50 Meter Durchmesser. Es ist ehrlich extrem groß hier, das Feuer. Ja, man kann es ja nicht zusammen sehen, das ist wirklich extrem. Ja genau, erstmal jetzt bekommen. Wir sind bei German Survive, oder? Ja, wir sind bei German Survive. Gucken Sie sich das an, was das für Flammen sind, ja? Wahnsinn. Junge, Alter, sind wir krank? Ja, also bewertet mal in den Kommentaren dieses Feuer und sagt, ob ihr es nachmachen wollt oder nicht, aber ich würde es euch nicht empfehlen. Wir werden jetzt das hier testen und gucken, ob es schmilzt. Noch hält, das Metallschild, der Hitzestand. Guck, das steht da. Das Metallschild brennt. Nein, glaube ich aber nicht. Aber Wollte noch da, wollte noch, ne? Gleich schmilzt mein Handy. Das Feuer wird immer schwächer.
Hm? Ja. Gratuliere mir das nicht. Sehr kranke Leiter. Kann ich irgendwie sagen? Ganze Menge Rauch. Die sind sehr bewusst in Sachen Umwelt. CO2-Blaster! Jetzt kannst du ja hier Rauchsignal machen. Nee, die Kiefer, Alter. Jakob 996 erklärt euch jetzt was. Alter! Die moderne Art zu rauchen. Ja! Putzleiter!